inaccessible, please call a flight attendant instead of adjusting the seat yourself. Adjusting the seat position can damage your device, and the battery can... Economy Class finden Sie Ihre Schwimmweste unter der Armlehne. Ziehen Sie Ihre Schwimmweste über den Kopf. Führen Sie den vorne angebrachten Gurt einmal um Ihre Hüfte und schließen Sie. Ziehen Sie. Guten Abend, meine Damen und Herren. Für Ihren Lufthansa Starline